Hallo zusammen. Willkommen in Monte Carlo. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Jos Verstappen ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Kimi Räikkönen hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Kimi Räikkönen fährt in die Boxengasse. Alesi ist jetzt 12., direkt vor dir. Du bist jetzt 13. Villeneuve ist jetzt 14., direkt hinter dir. Sehr gut, jetzt bist du 12. Montoya hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Juan Pablo Montoya hat seinen Frontspoiler verloren. Jaguar steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Bernoldi hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Alesi ist jetzt 10., weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 11. Villeneuve ist jetzt 12., weniger als 3 Sekunden hinter dir. Ralf Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Alesi ist jetzt Zehnter, direkt vor dir. Du bist jetzt Elfter. Villeneuve ist jetzt Zwölfter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Gutes Manöver. Damit liegst du jetzt auf dem 10. Platz. Nick Heidfeld hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Gut gemacht, du bist jetzt Neunter. BAR steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Heinz-Harald Frentzen hat seinen Frontspoiler verloren. Heinz-Harald Frentzen hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Fisichella ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Alesi ist jetzt Zehnter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Nick Heidfeld fährt an die Box. Jordan steht an der Box bereit. Heinz-Harald Frentzen fährt in die Boxengasse. Button ist jetzt Siebter, direkt vor dir. Du bist jetzt Achter. Alesi ist jetzt Neunter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Sehr gut, das war Jenson Button. Schumacher hat sich seinen Heckflügel abgerissen. hat seinen Frontspoiler verloren. Rubens Barrichello hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Rubens Barrichello ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Fisichella ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. auf dem dritten Platz. Mika Häkkinen hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Alonso fährt in die Boxengasse. Mika Häkkinen fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Häkkinen ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Fisichella ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Villeneuve hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Michael Schumacher hat seinen Frontspoiler verloren. BAR steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Fisichella ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Jacques Villeneuve fährt in die Boxengasse. offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Jenson Button hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Reißzweckenwärmer runter. Benetton steht an der Box bereit. Jenson Button fährt an die Box. Alesi ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Alesi ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. De La Rosa ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden hinter dir. Alesi ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. De La Rosa ist jetzt Sechster, etwa 20 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. kollidiert mit Burti. Luciano Burti hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Luciano Burti ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Michael Schumacher fährt in die Boxengasse. Fisichella ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Alesi ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Marques hat seinen Frontspoiler verloren. Marques hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Tarso Marques fährt an die Box. Fisichella ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Alesi ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Fisichella ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Alesi ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Benetton steht an der Box bereit. Führungsposition in die Boxengasse. Prost steht an der Box bereit. Etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Fisichella ist jetzt Dritter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Jaguar steht an der Box bereit. Pedro de la Rosa fährt in die Boxengasse. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Fisichella ist jetzt Dritter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Fisichella ist jetzt Dritter, etwa 30 Sekunden hinter dir. ist jetzt Dritter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Fisichella ist jetzt Dritter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Jean Alesi hat seinen Frontspoiler verloren. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Fisichella ist jetzt Dritter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Du hattest eine Kollision mit Alesi. Jean Alesi fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Fisichella ist jetzt Dritter, etwa 35 Sekunden hinter dir.